Will hier jemand raus? Komm mal her. Hä? Will hier jemand raus? Komm mal her. Komm her, Willi Vögel. Ja, da ist der Willi Vögel, ne? Und da ist der Angelika und Peter Vogel, ne? Die beiden Besten, meine beiden Besten, ne? Ja. Oh, das hat's geruckt, ne? Komm her. Ja, jetzt hat's geruckt, ne? Das wollten wir eigentlich nicht, ne? Komm mal her. Komm her. Angelika und Peter Vogel, ne? Ja, bist du das? Ja, ne? Na, ihr beiden, komm her. Hallo. Ja, alles gut, ihr beiden, ne? Das ist der Willi Vögel und der... Komm her. Komm her. Du bist der Willi Vögel, komm mal her. Und du bist Peter und Angelika, ne? Angelika und Peter sagt man, ne? Ja, komm her. Ihr beide, ne? Ja, alles gut, ne? Alles ist gut, ne? Ich habe das Radio nicht ausgemacht, ne? Ich muss das Radio erstmal ausmachen wieder, ne? So, ihr beiden, alles gut, ne? Komm her. Ja, komm her. Ihr beiden, ne? Ein Dortmunder Bier und ein Erding. Ein Erdinger, ne? So, ha? Hallo. Da bist du wieder, ne? Ha? So, komm her, Willi Vögel. Ja. Hey. Alte Rakete, ne? Ihr beiden, ne? Alles gut, ja? Ha? Alles ist gut, ne? Komm her. Wo bist du? Wo bist du? Ha? Da bist du, ne? Alles gut? Ha? Ausgeflogen? Noch nicht ausgeflogen? Ha? Noch nicht ausgeflogen, du? Ha? Alter, noch nicht ausgeflogen? Ne? Alles gut, ne? So, komm mal her. Hallo. Komm. So. Einmal Tschüss sagen noch zusammen, komm mal her. Wieder eine eigene Hand, ja? Wieder eine eigene Hand, ja? So. Ja? So, alles gut? Ja, ne? Und